Ja genau, das ist bei mir auch so. Englisch ist wirklich mein Lieblingsfach, aber auch Biologie. Ja, aber... Ja, so ist es wirklich. Bist du durstig? Hey, guck mir mal. Was ist denn das? Eine Flaschenpost, glaube ich. Liebe einst die Detektivinnen, diesmal geht es um blaues Gold. Es fließt einfach aus dem Ham, spürt den Abbruch sauber und die Toiletelle ab. Es fällt als Regen oder Schnee vom Himmel und löscht den Durst. Ihr könnt darauf schwimmen gehen, darauf eisaufen, darauf spazieren gehen. Wasser! Ich bin gespannt für was die 1D des BAGN am liebsten Wasser verwendet. Also ich benutze es am liebsten zum Schwimmen. Und ich am liebsten zum Segeln. Und du? Zum Trinken. Ich habe gehört, das CAGN ist eine sehr klimabewusste Schule. Liebe Kolleginnen und Kollegen, wir sind dabei nachzuforschen, weil man bei uns immer sagt, stille Wasser sind tief. Dort hinten ist sie gleich. Schöne Schule. Finde ich auch. Und so viele Bäume. Ja. Und ich glaube, sie verschwendet auch nicht viel Wasser. Komm. Da ist die 1D. Das glaube ich auch. Ich bin schon gespannt. Ihr seid also die 1D des BAGNs. Ja. Wir nennen die 1D des BAGNs. Und wir verwenden Wasser am liebsten für L.A. Die Überschieger. Das Wasser ist schon mit Idioten abgeronnen Sozusagen immer aus der Leitung gekommen Aber was ist, wenn es das nicht macht Dann kannst du die Leitung Die Menschen auf der Welt kleiden auf dem Wasser Yeah, ich will so was tun, ich muss was machen Ich hab ein Gemüht, nicht darüber lachen Yeah, die Polo ist important, darfst du auch Yeah, die Polo ist important, darfst du auch Das Wasser ist grau, nicht so schön blau Das Trinken fällt viel Menschen schwer Ein sauberes Wasser gibt es ja nicht mehr Die Lage um das Wasser spitzt sich zu Mit Dursting, die Leute geben einfach keine Go Und das Abwasser steigt, die Behörde, die steigt Doch das Wasser wird nicht klager Doch das Wasser wird nicht klager Das Wasser wird nicht klager Das Wasser wird nicht klager Ja, ich will so was tun, ich will so was machen Ich hab ein Gemüht, nicht darüber lachen Yeah, Polo ist bon, darfst du auch Yeah, Polo ist bon, darfst du auch Warum, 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 warum Warum, warum, warum Warum, warum, warum Why, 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 why Come on Why, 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 why We do what we can Ich muss was tun, ich muss was machen, ich hab nur für den Müll, nicht darüber lachen. Und vorne ist ein Bord, darfst du auf. Und vorne ist ein Bord, darfst du auf. Nur ruhig, dass die ganzen Tage wegen ihm in Amerika keiner Wasser mag. Und wenn du es trinkst, kriegst du eine Lebensmittelvergiftung auf die Krankenscheine. Und wir hier in den deutschen Ländern tun uns den Tag mit Zuckerverständern. Cola, Spezi, Apfelsaft, man hat jetzt nicht gegenhaft. Cola, Fanta, Sprite, mit euren Drinks geht ihr viel zu weit. So weit, so weit, es wird Zeit, dass wir was tun. Es kann nicht auf unseren Schultern ruhen, die Menschen nach der Welt bleiben nach dem Wasser. Ja, ich muss was tun, ich muss was machen, ich hab nur für den Müll, nicht darüber lachen. Yeah, und vorne ist ein Bord, darfst du auf. Yeah, und vorne ist ein Bord, darfst du auf. Blank, blank, blank. Kein Mensch darf so viel Lohn allein. Spiel mal nicht die Trauer weinen. Wir haben Chancen, ganz viele Chancen. Und was ich vergessen hab, ich will das. Das Wasser klarer wird, nicht von der Politik ein, bei dem Meer. Das Wasser wird immer wieder klarer, doch freuen sie alle durch den Wasser und den Pfarrer. Und ja, und ja, und ja. Die Hoffnung ist nicht verloschen, sie wollen nur kurz vor allem vertrauschen. Wasser gut, alles gut. Das Wasser gut, alles gut.